Die Panorama 24 Kamin- und Grillanzünder im 10 Kilogramm Vorratspaket bieten mit rund 800 Stück eine sehr großzügige Menge für Vielnutzer. Die Anzünder bestehen aus naturbelassener Holzwolle mit Wachs und zünden Holz und Grillkohle zuverlässig ohne zusätzliche Hilfsmittel an. Im Alltag überzeugt die lange Brenndauer von etwa 8 bis 10 Minuten, wodurch sich Feuer im Kamin oder Grill stabil und stressfrei aufbauen lässt. Positiv fällt auf, dass die Anzünder nahezu keine Asche hinterlassen und damit Kamin und Grill vergleichsweise sauber bleiben. Da die Würfel geruchlos sind und ohne Farb- oder Duftstoffe auskommen, eignen sie sich auch für Nutzer, die empfindlich auf künstliche Zusätze reagieren. Praktisch ist zudem, dass die Anzünder lange lagerfähig, nicht selbstentzündend und in einem schützenden Beutel verpackt sind, was die Aufbewahrung erleichtert.